أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich erneut über einige Expeditionen sprechen. In der Geschichte findet sich die Erwähnung einer Expedition wieder, die den Namen trägt, die Expedition von Zaid bin Harsa. Diese Expedition ereignete sich im 6. Jahr nach der Auswanderung im Monat Jamadul Akhira statt und führte in das Gebiet der Banu Jazam in Hisma. Hisma ist eine Stadt in der Region der Banu Jazam und lag etwa 8 Tagesreisen von Medina entfernt. In der damaligen Zeit galt eine Reise von 8 Tagen als äußerst langwierig. In seinem Buch Zadul Ma'ad schreibt Allama ibn Qayyim, dass diese Expedition zweifellos nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah stattfand, also im 7. Jahr nach der Hijra. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dieses Ereignis ausführlich analysiert und basierend auf verschiedenen Geschichtsbüchern und Quellen beschrieben und sagt, in Bezug auf das Datum dieser Expedition gibt es eine Unklarheit, die erwähnt werden muss. Ibn Sa'd und in seinem Gefolge andere Gelehrten der Prophetenbiografie haben das Datum dieser Expedition auf Jamadul Akhir im 6. Jahr nach der Auswanderung angegeben und das auch als authentisch erklärt. Aber Allama ibn Qayyim hat in dem Buch Zadul Ma'ad ausgeführt, dass diese Expedition im 7. Jahr nach der Auswanderung nach dem Vertrag von Hudaybiyah stattfand. Die Grundlage für Ibn Qayyims Behauptung liegt vielleicht darin, dass der Grund für diese Expedition darin bestand, dass Hazrat Dihya Kalbi nach Medina zurückkehrte, nachdem er sich mit dem Cäsar getroffen hatte, und auf dem Weg wurde er durch die Banu Jazam ausgeraubt. Es wird bestätigt, dass der heilige Prophet Hazrat Dihya nach dem Vertrag von Hudaybiyah mit einem Brief an den Cäsar sandte. Aus diesem Grund kann dieser Vorfall keineswegs vor dem Vertrag von Hudaybiyah stattgefunden haben. Dieser Beweis ist an sich völlig klar und offensichtlich. Und in Anbetracht dessen wird die Erzählung von Ibn Sa'd abgelehnt. Doch Hazrat Mirza Bashir Sahib sagt, dass meine Wenigkeit hegt allerdings auch eine Erklärung, die Allama ibn Qayyim nicht zur Kenntnis genommen hat. Er sagt, möglicherweise reiste Hazrat Dihya nach Syrien, um Caesar ein zweites Mal zu treffen. Das bedeutet, dass er das erste Mal vor dem Vertrag von Hudaybiyah zu Handelszwecken reiste und dabei auch den Cäsar traf. Und das zweite Mal reiste er nach dem Vertrag von Hudaybiyah mit dem Brief des heiligen Propheten dorthin. Der heilige Prophet sandte ihn aus diesem Grund als Botschafter dorthin, da er bereits den Cäsar getroffen hatte. Diese Erklärung wird auch dadurch gestützt, dass Ibn Ishaq geschrieben hat, dass Hazrat Dihya während der ersten Reise im Besitz von Handelswaren war, aber bei der Reise nach dem Vertrag von Hudaybiyah scheint es keine offensichtliche Beziehung zu Handelsgütern gegeben zu haben. Es ist auch möglich, dass diese Reise von Dihya nur zu dem Zweck des Handels diente und der Überlieferer von Ibn Sa'd die zweite Reise
mit der ersten verwechselte und die Erwähnung des Treffens mit Caesar und seiner Geschenke mit dieser Erzählung vermischte. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Über die Zustände und Ereignisse der Expedition lauten die Einzelheiten wie folgt. Ibn Ishaq berichtet, dass Rafah bin Zaid Jazami zu seinem Volk mit einem Brief des heiligen Propheten zusammen ging. In diesem Brief lud der heilige Prophet zusammen sie zum Islam ein und sie alle nahmen den Islam an. Genau zu dieser Zeit kehrte Hazrat Dihya bin Khalifa Kalbi radhiyallahu anhu von seinem Treffen mit dem Caesar, dem Kaiser von Rom, zurück. Der heilige Prophet zusammen hatte ihn zu Caesar gesandt, der ihm Geschenke machte und ihn mit Kleidung ehrte. Auf dem Rückweg traf Hazrat Dihya auf Hunayd bin Us und dessen Sohn Us bin Hunayd. Laut Ibn Sa'd begegnete er in Suleh Hunayd bin Haris und dessen Sohn Haris bin Hunayd. Suleh ist ein Zweig des Stammes Jazam. Beide Männer überfielen Hazrat Dihya, beraubten ihn vollständig und ließen ihn mit nichts außer einem alten Stück Stoff zurück. Von diesem Ereignis erfuhr der Stamm Banu Zubayb, zu dem Rifaa bin Zaid gehörte. Dieser Stamm hatte bereits den Islam angenommen. Die Stammesmitglieder griffen Hunayd und seinen Sohn an, kämpften gegen sie und brachten die gestohlenen Sachen von Hazrat Dihya zurück. Hazrat Dihya ging zum heiligen Propheten sallam und erzählte ihm von diesem Vorfall. Der heilige Prophet sallam ordnete an, Vergeltung gegen Hunayd und seinem Sohn zu üben. Zu diesem Zweck entsandte der heilige Prophet Zaid bin Harisa mit 500 Männern. Also Dihya begleitete das Heer ebenfalls. Hazrat Zaid ging in der Nacht und versteckte sich am Tag und mit ihm war eine Person der Banu Uzra, der den Weg gezeigt hat. Auf der anderen Seite versammelten sich einige Stämme der Banu Jazam. Einer von ihnen war Utfan, Sahra, die Stämme Radwan und Saad bin Hulam. Als Rifaa bin Zaid mit dem Brief des Heiligen Propheten zu seinem Volke kam, waren diese Menschen in Haratul Rajla. Haratul Rajla ist ein Ort, der mit schwarzem Boden gesät ist. Und Rifaa befindet sich im Tal Rabba. Über Rabba heißt es, dass es in der Ortschaft von der Banu Jazam liegt. Rifaa wusste noch nichts von diesem Vorfall. Der Wegführer der Banu Uzra hatte über Hazrat Zaid bin Harisa und seine Freunde, die Hunayd und seinen Sohn, am Morgen überfielen, erzählt, die Sahaba griffen sie an, töteten sie und es kam zu einem Blutvergießen und Hunayd und sein Sohn wurde getötet. Ihre Tiere und Frauen nahmen sie alle gefangen. 1000 Kamele und 5000 Ziegen wurden dabei genommen als Kriegsbeute. Nach diesem Angriff hat der Zweigstamm von Banu Jazam über einen Vorfall wird davon berichtet. Zaid war nun nicht in Medina angekommen, als die Angehörigen des Stammes Banu Zubayb, also einem Zweigstamm der Banu Jazam, von Zaids Plan erfuhren. Sie gingen gemeinsam mit ihrem Stammesführer Rifaa bin Zaid zum heiligen Propheten sallam, und sagten: O Prophet Allahs, wir haben bereits den Islam angenommen und dem Rest von uns wurde Frieden versprochen. Das bedeutet, dass dieser Frieden auch für diejenigen gelten sollte, die noch nicht den Islam angenommen hatten. Und sie sagten, das stehen von ihnen gesandten Herr, wurde einige getötet, einige gefangen genommen und die Kriegsbeute wurde genommen, obwohl wir doch Muslime geworden sind. Warum wurde unser Stamm dennoch angegriffen? Der heilige Prophet bestätigte ihre Aussage, sagte es richtig.
Er machte keine Erklärung, sondern betonte lediglich, dass sie recht haben, aber Zaid keine Kenntnis von diesen Umständen gehabt habe. Über diejenigen, die bei diesem Ereignis getötet wurden, drückte der heilige Prophet immer wieder sein tiefes Mitgefühl auf. Daraufhin sprach Abu Zaid, ein Freund von Dhifar: O Prophet Allahs, wir erheben keinen Anspruch über diejenigen, die getötet wurden. Dies geschah aus Unkenntnis. Doch diejenigen, die noch am Leben sind, sowie das Gut, das Zaid von uns genommen hat, sollten wir zurückerhalten. Der heilige Prophet erwiderte: Ja, das ist absolut richtig. Es handelte sich hierbei um tausende Schafe, Kamele und andere Güter, sowie etwa 100 Gefangene. Der heilige Prophet schickte daraufhin unverzüglich Hazrat Ali zu Hazrat Zaid. Als Zeichen übergab er ihm sein eigenes Schwert und ließ Zaid ausrichten, dass er die Güter und Gefangene dieses Stammes sofort freilassen solle. Als Hazrat Zaid von diesem Befehl erfuhr, setzte er ihn sofort um. Er ließ alle Gefangene frei und gab die Güter vollständig zurück. Die Kriegsbeute war sehr umfangreich. Es wird häufig vorgeworfen, dass die Muslime Angriffe ausführten, um Kriegsbeute zu erlangen. Doch dieses Beispiel zeigt deutlich, welchen moralischen Maßstab der Islam etablieren wollte. In der heutigen Zeit töten Muslime andere Muslime aufgrund von Feindschaft. Doch hier war der Fall, dass sogar mit Menschen, mit denen lediglich ein Vertrag bestand, außergewöhnliche Güte gezeigt wurde. Dann gibt es eine weitere Expedition von Zaid bin Harsa. Diese Expedition wird als Wadi al-Qura im Monat Rajab im 6. Jahr nach der Auswanderung, etwa einen Monat nach der Expedition von Hisma. Der heilige Prophet entsandte erneut Zaid bin Harsa zum Wadi al-Qura, zum Tal von Qura. Der Tal von Qura, darüber heißt es geschrieben, dass es nördlich von Medina Richtung Syrien etwa 350 Kilometer entfernt lag. In einer Überlieferung heißt es, der Stamm Mazij und Quzar, die Stammangehörigen, versammelten sich, und es wird auch gesagt, dass der Stamm Muzar, einige Familien von ihnen, sich dort versammelten, aber es kam nicht zu einem Kampf. Ibn Hisham berichtet, dass im Tal von Qura die Banu Khuzara die Sahaba angriffen und es zu einem Kampf kam und einige Sahaba auch starben, wonach er sich sehr schwer verletzte. Doch Allah Ta'ala beschützte ihn. In Sirat Khatm Nabiyyin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib auch darüber geschrieben, dass es zu einem Kampf kam. Dann gibt es die Expedition Abdurrahman bin Auf. Diese Expedition ereignete sich im 6. Jahr in Dawmatul Jandal im Monat Shaban. Dawmatul Jandal liegt nördlich von Medina und ist sehr nah an Syrien und etwa 450 Kilometer von Medina entfernt. Ibn Ishaq und Muhammad bin Umar überlieferten von Hazrat Abdullah bin Umar bin Khattab, dass der heilige Prophet Hazrat Abdurrahman bin Auf zu sich rief und sagte: Bereite dich vor, denn ich werde dich heute oder morgen auf eine Expedition schicken, inshallah. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib führt diese Begebenheit aus. Er schreibt: Mit Bezug auf die Vorbereitung und den Aufbruch dieser Expedition zitiert Ibn Ishaq eine interessante Überlieferung von Abdullah bin Umar. Eines Tages saßen wir in der Gesellschaft des heiligen Propheten und auch Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali sowie Abdurrahman bin Auf waren anwesend. Wir saßen alle beim heiligen Propheten zusammen, als ein junger Ansari vor dem heiligen Propheten trat und fragte: O Prophet Allahs, wer ist der Beste unter den Gläubigen? Der heilige Prophet antwortete: Derjenige, der den besten Charakter besitzt. Also das ist ein Merkmal des Gläubigen. Wer hohe charakterliche Eigenschaft besitzt, ist der Beste. Es fanden also auch allgemeine Gespräche statt. Zwar handelt es von den Expeditionen, Kriegen, doch es tauchen auch Anweisungen, Ratschläge darunter auf, die auch für uns enorm wichtig sind. Der heilige Prophet sagte: Derjenige, der den besten Charakter besitzt, ist der Beste. Daraufhin fragt er:
O Prophet Allahs, wer ist der, der am meisten Taqwa besitzt, also der Gottesfürchtigste? Der heilige Prophet antwortete, derjenige, der sich den Tod am häufigsten erinnert und sich darauf frühzeitig schon vorbereitet. Und worin besteht die Vorbereitung? Dass man Gott fürchtet, sein Recht erfüllt, seine Gebote befolgt. Das ist mit Vorbereitung auf den Tod gemeint. Nach diesen Worten schwieg der Ansari-Junge und der heilige Prophet wandte sich an die Anwesenden und sprach, O Gemeinschaft der Muhajirin, nun er meinte der heilige Prophet die Gefährten, es gibt 5 Übeltaten, von denen ich Gottes Zuflucht suche, damit sie niemals in meiner Umma, meiner Gemeinschaft entstehen, da sie, wenn sie jemals in einem Volk Wurzel schlagen, seinen Untergang bedeuten. Erstens, nie hat in einem Volk Unzucht und Schamlosigkeit so sehr überhand genommen, bis dass diese Sünden offen begangen wurden, ohne dass daraufhin Krankheiten und Seuchen ausbrachen, die bis dahin zuvor noch bei keinem der früheren Völkern aufgetreten waren. Heute können wir sehen, dass so etwas auf der Welt normal geworden ist. Davor hat der heilige Prophet sallam davor Zuflucht gesucht. Die Muslime sollten hierüber besonders nachdenken. Zweitens, kein Volk hat jemals im Handel Betrug beim Messen und Wiegen betrieben, ohne dass daraufhin Hunger, Mühsal, Härte und Tyrannei eines ungerechten Herrschers über sie gebracht wurden. Auch darüber sollte nachgedacht werden. Unter Muslimen hat sich mittlerweile sehr viel Betrug verbreitet. Würden sie es doch nur verstehen. Ahmadis sollten besonders darauf achten. Drittens, kein Volk hat je in der Zahlung von Zakat und Almosen nachgelassen und wurde träge darin, ohne dass daraufhin ein Rückgang der Regenfälle eintrat. Würden sich Allah nicht um seine erschaffenen Tiere kümmern, so würde der Regen für ein solches Volk sogar vollständig ausbleiben. Das ist auch ein Zeichen der Strafe Gottes. Davor sollte man auch Zuflucht suchen. Der heilige Prophet hat gesagt, sucht Zuflucht vor all diesen Strafen, auch ich tue es. Viertens, kein Volk hat je den Bund mit Allah und seinem Gesandten gebrochen, ohne dass ein anderes Volk von ihren Feinden die Kontrolle über seine Leute gewann und ihnen Rechte nahm. Der heutige Zustand der Muslime zeigt auf, dass sie den Bund brechen. Möge Allah gnädig mit ihnen sein und ihnen auch Verstand geben. Fünftens, nie haben die religiösen Gelehrten und Imame eines Volkes versucht, das religiöse Gesetz mit falschen religiösen Urteilen nach ihren eigenen Interessen zu verfälschen, ohne dass daraufhin interne Kämpfe und Streitigkeiten ausbrachen. Auch das ist unter Muslimen in der Form der Spaltung durch die Gruppierung zu sehen, wovor der heilige Prophet Zuflucht gesucht hatte. All diese Sachen können wir heute unter den Muslimen beobachten. Möge Allah gnädig sein. Diese goldene Ansprache des heiligen Propheten gewährt uns tiefgehende Einsichten in die Ursachen für den Aufstieg und Fall von Nationen. Zudem kann sie, wenn die Muslime es wollen, auch in der heutigen Zeit als wertvolle Lehre dienen. Würden die Muslime doch nur darüber nachdenken. Über die Ereignisse der Expedition berichtet Hazrat Abdullah bin Umar. Er sagt, der heilige Prophet Sassam befahl Hazrat Abdurrahman bin Auf, dass er nachts nach Domatul Jandal aufbrechen solle. Das Lager seiner Armee, die aus 700 Personen bestand, befand sich an dem Ort Jurf. Über den Ort Jurf steht geschrieben, dass er 3 Meilen nördlich von Medina lag. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt über diese Schlacht: Der Einflussbereich des Islam begann sich nun sehr schnell auszuweiten und die Ausbreitung des Islam begann, auch weit entfernte Regionen zu erreichen. Gleichzeitig wuchs auch der Widerstand in diesen entfernten Regionen. Diejenigen, die dem Islam zugeneigt waren, sahen sich der Verfolgung durch ihre Stammesangehörigen konfrontiert. Und aus Angst vor dieser Verfolgung hielten sich viele Schwache davon ab, sich zum Islam zu bekennen. Daher kam unter den Kriegszügen ein zusätzliches Motiv hinzu, nämlich die Entsendung von Armeen in solche Stämme zu schicken, in denen verschiedene Menschen in ihren Herzen dem Islam zugeneigt waren, aber aus Furcht vor Verfolgung davon abgehalten wurden, den Islam anzunehmen. Mit anderen Worten, der Zweck der Entsendung dieser Armeen war die Herstellung der Religionsfreiheit, die vom Islam sehr betont wurde. Mit diesem vorrangigen Ziel sandte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im Monat Schaban
Im 6. Jahr nach der Hijra, unter dem Kommando von Hazrat Abdurrahman, eine Armee in die weit entfernte Region Domatul Jandal. Der heilige Prophet reiste im 4. Jahr ebenfalls an diesem Ort, um selbst Frieden zu stiften. Auf diese Weise war die genannte Region bereits 2 Jahre zuvor in den Einflussbereich des Islam gelangt und die Bewohner des Ortes waren sich der islamischen Lehre nicht unbewusst. Im Gegenteil, vielmehr war es denkbar, dass eine Gruppe von ihnen dem Islam zugeneigt waren, aber aufgrund des Widerstands ihrer Häuptlinge und Stammesangehörige nicht den Mut hatten. Im 6. Jahr nach der Auswanderung sandte der heilige Prophet sallam ein großes Heer unter dem Kommando von Abdurrahman bin Auf, bestehend aus bedeutenden Gefährten in Richtung Daumatul Jandal. Danach wandte sich der heilige Prophet an seinen vertrauten Gefährten Abdurrahman bin Auf und sagte: Ibn Auf, sei bereit, denn ich will dich als Befehlshaber auf eine Expedition schicken. Am nächsten Tag trat Abdurrahman bin Auf vor dem heiligen Propheten und der heilige Prophet band ihm eigenhändig den Turban auf den Kopf und befahl Hazrat Bilal, ihn in die Obhut von Abdurrahman bin Auf zu geben. Dann ernannte der heilige Prophet zusammen ein Heer von Gefährten unter dem Befehl von Hazrat Abdurrahman bin Auf und sagte zu ihnen: O Ibn Auf, o Sohn von Auf, nehmt diese Flagge und macht euch alle auf zum Dschihad auf dem Wege Allahs und kämpft gegen die Ungläubigen. Aber schaut her, handelt nicht unehrlich, brecht keine Schwüre, verstümmelt nicht die Toten des Feindes und tötet keine Kinder. Dies ist das Gebot Gottes und die Praxis seines Propheten. In dieser Erzählung hat der Überlieferer vielleicht irrtümlich die Erwähnung von Frauen vergessen. Ansonsten wird an anderen Stellen auch erklärt, dass der heilige Prophet, wenn immer er eine Armee entsandte, auch betonte, keine Frauen zu töten, keine älteren Menschen oder solche, deren Leben dem Dienst an der Religion gewidmet waren. Danach beauftragte der heilige Prophet Abdurrahman bin Auf, an nach Daumatul Jandal aufzubrechen und zu versuchen, die Angelegenheit friedlich zu regeln. Denn wenn die Menschen ihre Hände von Krieg und Konfrontation zurückhielten, dann wäre das der beste Fall. Außerdem wies der heilige Prophet Abdurrahman bin Auf, dass er in diesem Fall für ihn angemessen wäre, die Tochter des Häuptlings des Volkes zu heiraten, wenn sie es akzeptieren. Danach verabschiedete der heilige Prophet dieses Heer und Abdurrahman bin Auf machte sich mit 700 Gefährten auf dem Weg nach Daumatul Jandal, das im Norden Arabiens und nordöstlich von Tabuk nahe der syrischen Grenze liegt. Als die islamische Armee Dauma erreichte, schien es zunächst, als ob die Bewohner von Dauma zum Krieg bereit wären und die Muslime mit dem Schwert bedrohten. Doch nach und nach, auf Vermittlung von Abdurrahman bin Auf, verzichteten sie auf diese Absicht. Nach ein paar Tagen und aufgrund der Predigt von Abdurrahman bin Auf nahm ihr Anführer Asbah bin Umar Kalbi, der ein Christ war, auch den Islam mit reinem Herzen an. Außerdem nahmen mit ihm viele seines Stammes, die vielleicht schon in ihren Herzen dem Islam zugeneigt waren, und diejenigen, die bei ihrem Glauben bleiben wollten, unterwarfen sich der islamischen Regierung mit voll zufriedenen Herzen. Auf diese Weise kam diese Expedition zu ihrem Ende mit großem Erfolg. Es wurde keiner gezwungen. Es waren viele, die es nicht angenommen hatten. Aber sie hatten versprochen, der Regierung zu dienen. Gemäß der Anweisung des heiligen Propheten heiratete Abdurrahman bin Auf Damadur, die Tochter des Häuptlings von Daumatul Jandal, und kehrte nach Medina zurück. Außerdem durch die Gnade Gottes und den Segen des Gebetes des heiligen Propheten wurde Abdurrahman bin Auf von Damadur auch ein Sohn geboren. Er erwies sich als einer der ausgeprägtesten Anhänger des Islam und erlangte einen solchen Rang an Wissen und Weisheit, dass er als der berühmteste Gelehrter seiner Zeit angesehen wurde. Sein Name war Abu Salma Zuhri. Das war der Sohn. Ibn Sa'd hat über Abu Salma Zuhri geschrieben. Er sagt, er ist ein vertrauenswürdiger Gelehrter, der zahlreiche Ahadith überliefert hat.
Als Said bin As Umayya zum ersten Mal durch Muawiyah bin Abu Sufyan als Gouverneur von Medina ernannt wurde, hatte er Abu Salma zum obersten Richter Medinas ernannt. Abu Salmas Alter war 72 Jahre alt und er starb im Jahre 94 nach der Hijra. Danach wird über die Expedition Hazrat Ali ibn Talib berichtet. Diese Expedition fand im Schaban im 6. Jahr nach der Auswanderung statt, nach Fadak. Der heilige Prophet sallam, hat Hazrat Ali radhiyallahu anhu gemeinsam mit 100 Männern nach Fadak gegen den Stamm Banu Sa'd bin Bakr geschickt. Über Fadak heißt es, dass es eine Siedlung in einer Entfernung von 6 Tagesreisen von Medina in der Nähe von Khaybar lag. Im 7. Jahr nach der Auswanderung wurde dieses Gebiet in der Schlacht von Khaybar ohne einen Kampf erobert. Heutzutage ist dies eine große Stadt, reich an Datteln und Acker. Und heutzutage wird dieser Ort Al-Haid genannt. Dem heiligen Propheten erreichte die Nachricht, dass sie eine große Truppe versammelt haben und damit die Juden von Khaybar unterstützen wollten. Alis reiste nachts und versteckte sich tagsüber. Im Werk Sirat und Khatam Mubin wird darüber im Detail wie folgt berichtet. Die Verwüstung, die das jüdische Volk in Medina aufgrund ihres Verrats und ihrer Unheilstifterei erlitten hatte, war wie ein stechender Dorn im Herzen der Juden Arabiens. Nach der Schlacht der Banu Qurayza, die die Juden von Medina in den Ruin trieb, wurde das Dorf Khaybar, das größte Zentrum der Juden von Hijaz, zu einem Hauptquartier für geheime Verschwörungen gegen den Islam. Außerdem waren die Juden dieses Ortes, die sich gewöhnlich als sehr rachsüchtig, eifersüchtig und grausam erwiesen hatten, bestrebt, den Islam zu vertreiben und die Muslime zu vernichten. Im Monat Schaban, im 6. Jahr nach der Auswanderung, erhielt der heilige Prophet zusammen die Nachricht, dass geheime Gespräche zwischen dem Stamm der Banu Sa'd bin Bakr und den Juden von Khaybar im Gange waren und dass die Banu Sa'd ihre Streitkräfte mit Hilfe der Leute von Khaybar aufstellten. Als der heilige Prophet zusammen diese Nachricht erhielt, sandte er eine Armee von Gefährten unter dem Kommando von Hazrat Ali radhiyallahu anhu aus, die sich bei Tag versteckten und bei Nacht reisten, bis sie in der Nähe von Fadak ankamen. Hier fanden die Muslime einen Beduin, der ein Spion der Hazrat war. Hazrat Ali nahm ihn gefangen und erkundigte sich bei ihm nach der Lage der Banu Sa'd und der Menschen in Khaybar. Zunächst gab er an, nichts zu wissen und keinerlei Beziehung zu ihnen zu haben. Doch schließlich erzählte er alles, nachdem er ein Versprechen der Vergebung erhalten hatte. Daraufhin machten die Muslime ihn zu ihrem Führer, Wegweiser und zogen zu dem Ort, an dem sich die Banu Sa'd versammelt hatten, woraufhin sie einen plötzlichen Angriff starteten. Aufgrund dieses plötzlichen Angriffs waren die Banu Sa'd verwirrt und flohen vom Schlachtfeld. Ali nahm die reiche Beute an sich und kehrte nach Medina zurück und auf diese Weise wurde die Bedrohung vorübergehend aufgeschoben. Danach wird über die Sariya Hazrat Abu Bakr berichtet, das gegen Banu Fazara stattfand. Diese Expedition fand im 6. Jahr nach der Auswanderung statt. Banu Fazara war ein Gebiet von Najd im Tal von Qura ansässig. Das Tal von Qura befindet sich etwa 350 Kilometer nördlich von Medina. Im Werk Tabqatul Kubra und Sirat ibn Hisham wird berichtet, dass eine Gruppe unter der Leitung von Sariya Zaid bin Harsa entsandt wurde. Allerdings erfahren wir aus Sahih Muslim und Sunan Abu Daud, dass der heilige Prophet Hazrat Abu Bakr zum Anführer dieser Expedition bestimmte. In einer Überlieferung von Sahih Muslim wird berichtet, dass Ayaz bin Salma überliefert, dass sein Vater Hazrat Salma bin Akbar folgendes erzählte: Wir kämpften gegen den Stamm Fazara und unser Anführer war Hazrat Abu Bakr. Ihn hatte der heilige Prophet als unseren Anführer bestimmt. Als wir nur noch etwa eine Stunde vom Wasser entfernt waren, ordnete der Hazrat Abu Bakr an, dass wir im letzten Teil der Nacht Rast einlegen. Schließlich erreichten wir und sie gleichzeitig das Wasser. Abu Bakr startete daraufhin einen Angriff von allen Seiten. Diejenigen, die getötet wurden, kamen um und andere wurden gefangen genommen.
Und er sagt, ich sah eine Gruppe von Frauen und Kindern, hatte die Befürchtung, dass sie auf den Berg steigen und entkommen könnten. Deshalb schoss ich mit Pfeilen und Bogen zwischen sie und den Berg, damit sie zurückbleiben. Das war der Gefährte, der das sagte. Als sie den Pfeil sahen, hielten sie inne. Ich trieb sie vor mir her und brachte sie mit. Unter ihnen war eine Frau vom Stamm der Banu Chazra, die einen alten Mantel trug und ihre Tochter, die außergewöhnlich schön war. Sie war bei ihr. Ich umzingelte sie, brachte sie bis zu Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Hazrat Abu Bakr schenkte mir ihre Tochter. Wir kamen nach Medina und der heilige Prophet nahm das Mädchen und sandte sie zu den Mekkanern zurück, obwohl sie mir von Hazrat Abu Bakr gegeben wurde. Entschied der heilige Prophet, sie nach Mekka zurückzuschicken. Der Grund dafür war, dass durch sie viele Muslime freigekauft werden sollten, die in Mekka gefangen gehalten wurden. Dies ist eine Überlieferung aus Sahih Muslim. In dieser Expedition war das Erkennungszeichen der Muslime Amit Amit. Also Salma bin Aqwa berichtet: An diesem Tag habe ich mit meiner eigenen Hand 7 Männer getötet. Nach einer anderen Überlieferung waren es 9 Männer. Der Bericht endet hier. Ich möchte nun einige Verstorbene erwähnen. Die erste Erwähnung ist von Herr Tayyib Ali Bengali Sahib, einen der Derwische von Qadian, der am 11. Dezember im Alter von 97 Jahren verstarben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er wurde in Bangladesch geboren, trat 1942 durch das Ausfüllen des Bert-Formulars der Ahmadiyyat in Dhaka bei. 1945 nahm er zum ersten Mal an der Jalsa in Qadian teil und hatte auch die Ehre, Hazrat Muslim oder Anhu zu treffen. Er hegte eine so tiefe Liebe zu Qadian, dass er nie mehr in seine Heimat zurückkehrte. Er hielt 2 Jahre lang Unterricht in einer speziellen Klasse für ländliche Missionare in Qadian. Während dieser Zeit, im Jahr 1947, ereignete sich die Teilung des Landes und er stellte einen Antrag, dauerhaft in Qadian bleiben zu wollen, der genehmigt wurde. Während seiner Zeit als Derwisch hatte er die Möglichkeit, an verschiedenen Orten Wachdienste zu leisten, diente als Sadr Anjuman Ahmadiyya in verschiedenen Büros. In den Jahren 1955 und 1956 war die finanzielle Situation der Jamaat schwach. Der Sadr Anjuman Ahmadiyya in Qadian gab bekannt, dass diejenigen Derwische, die ihren Lebensunterhalt selbst verdienen konnten, eine Beschäftigung suchen sollten, da die Jamaat keine finanzielle Unterstützung bieten konnte und ihre Kosten zum Zeitpunkt nicht tragen konnte. Daraufhin öffnete er außerhalb von Darul Masih einen Teestand im Bazar. Oft schenkte er Gästen und Bedürftigen kostenlos Tee aus. Er war mit einer geschiedenen Frau aus Kerala, Frau Amina, verheiratet, die eine Tochter aus erster Ehe hatte, die er selbst großzog. Vor einiger Zeit litt er an schweren Knieschmerzen, die für ihn das Gehen erschwerten. Die Ärzte rieten ihn daher zu einer Operation, aber er lehnte ab und wandte sich stattdessen mit großer Demut im Gebet an Allah. Er pflegte sehr inbrünstig und voller Schmerz zu beten. In einem Traum sah er dann den verheißenen Messias, der ihm einige Kräuter aus dem Bashti Maqbara gab. Danach heilten seine Knie allmählich und er begann wieder regelmäßig die Gebete in der Masjid Aqsa und der Masjid Mubarak zu verrichten. Er hatte eine tiefe Liebe und Verbindung zum Khilafat, interessierte sich für Sport und pflegte daher enge Beziehungen zu den Jugendlichen, die er ermutigte. Er besuchte regelmäßig Sportfelder, was gleichzeitig auch dazu zur moralischen Erziehung der Kinder und Jugendlichen diente. Gemäß der Anweisung von Hazrat Muslim blieben zur Zeit der Teilung von Pakistan und Indien 313 Derwische in Qadian zurück. Er war der letzte dieser Derwische, der verstarb. In Qadian lebt nun kein Derwisch mehr.
Diese Jalsa in Qadian, die ab heute beginnt, ist somit die erste Jalsa in Qadian ohne einen Derwisch. Von nun an liegt es an der neuen Generation Qadian, die Traditionen dieser opferbereitesten Ältesten fortzusetzen und ihr Leben in Treue und Aufrichtigkeit in Qadian zu führen. Möge Allah sie dazu befähigen. Die nächste Erwähnung ist von Herr Mirza Muhammadin Nas Sahib, Sadr Anjuman Rabwa in Pakistan. Er war der Sohn von Mirza Ahmaddin und verstarb vergangene Tage in Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durch die Gnade Allahs war er Musi gewesen. Die Ahmadiyyat wurde über seinen Vater in ihre Familie gebracht, der durch das Tabligh eines Ahmadis Buchführers, Herr Smatullah Sahab, 1942 in die Ahmadiyyat eintrat. Herr Muhammadin Sahib heiratete Frau Sayyida Nusrat Jahan, die Tochter von Herr Sayyid Abdul Hadi Sahib. Sie hatten einen Sohn, der im Jugendalter verstarb. Danach nahmen sie einen Neffen und eine Nichte auf und zogen sie auf und behandelten sie wie ihre eigenen Kinder. Der Neffe ist zurzeit sehr krank, möge Allah ihm Gesundheit schenken. 1965 schrieb er sich in die Jamia Ahmadiyya ein. Eine Zeit lang machte er seinen Bachelor und arbeitete auch außerhalb. Dann trat er in die Jamia. Nach seinem Eintritt wurde er nach seinem Abschluss 1971 vor Ort eingesetzt. Dann wurde er als Lehrer an der Jamia eingestellt. In der Jamia lehrte er Grammatik, Literatur, islamische Rechtsprechung, Geschichte und Adab. Er hatte auch die Möglichkeit, als Direktor der Jamia zu dienen. 37 Jahre lang diente er in der Jamia. Dann wurde er zum Aufseher der Abteilung Nazir Islah Shad Talim al-Quran Waqf Asia ernannt. 2018 ernannte ich ihn dann zum Sadr Anjuman Ahmadiyya. Und er verblieb bis zu seinem Lebensende in diesem Amt. Auch in der Khuddam al-Ahmadiyya und Ansarullah hatte er die Möglichkeit zu dienen. Er war eine lange Zeit lang Präsident der Safed-Dom der Ansarullah sowie Redakteur der Monatszeitschriften Khalid und Ansarullah. 1994 hatte er die Ehre, für etwas über einen Monat als Asirane Rahimullah, als Gefangener im Wege Allahs, zu sein. Im Darul Ghazal, so dem Schiedsgericht, diente er als Mitglied des Ghazal-Komitees. Er war Mitglied des Majlis Miftah, des Tadfin Fiqh-Komitees und Sekretär sowie der Leiter des arabischen Gremiums. Er war der arabischen Sprache sehr mächtig. Seine Ehefrau erzählt, die Essenz seines gesamten Lebens war folgende, und das bezeuge ich: Liebe für alle, Hass für keinen. Sein Neffe erzählt, dass Herr Mirza Nas zu ihm sagte: Ich war 10 oder 12 Jahre alt, als ich begann, das Tahajjud-Gebet zu verrichten. Und bis heute bete ich mit der Ausnahme einer Erkrankung durchgehend das Tahajjud-Gebet. Ähnlich verrichte ich seit einem Alter von 10 bis 11 Jahren das gemeinschaftliche Gebet. Ich blieb bei dieser Gewohnheit immer, außer dass die Ärzte es untersagten oder ich erkrankte, verrichtete ich immer das Gebet in Gemeinschaft in der Moschee. Ein anderer Freund erzählte, ich habe mit ihm einmal die Nacht verbracht. Es war eine Nacht im Winter, eine lange Nacht. Und ich habe gesehen, dass er nachts aufgestanden ist und etwa 4 Stunden lang durchgehend das Tahajjud-Gebet verrichtete. Und er pflegte zu sagen, in den langen Winternächten sollte man auch lange Tahajjud-Gebete verrichten. Dann schreibt er, dass er seinem Onkel über das Verrichten von Nawafil erzählte. Ich begann in der Zeit des 3. Khalifen damit und halte es bis heute beständig ein. Wenn immer er zur Jalsa herkam, drückte er große Aufrichtigkeit und Treue aus. In seinen Augen sei stets Liebe und einen exzellenten Rang des Gehorsams. Auch wenn er immer hierher kam und eingeladen wurde, war seine Bedingung, dass er die Gebete in Gemeinschaft hinter dem Khalifen der Zeit verrichten will. Wenn er bis dahin pünktlich zurückgebracht werden kann, würde er mitkommen, ansonsten nicht. Sein Bruder Herr Mushtaq Beg Sahib lebt hier. Er sagt,
Auf Wunsch unseres Vaters widmete mein Bruder sein Leben dem Dienst an der Jamaat und erfüllte diese Aufgabe bis zum letzten Atemzug auf beste Weise. Er erlangte den Bachelorabschluss, da er mit hervorragender Bildung sein Leben, damit er sein Leben mit hervorragender Bildung widmen kann. Nach Abschluss der Jamia bat ihm eine ägyptische Universität eine sehr gute Arbeitsstelle an, mit dem Angebot eines sehr guten Gehaltes. Doch er lehnte dies ab und sagte: Ich habe mein Leben auf dem Wege Allahs gewidmet. Das geschah zu einer Zeit, als ein Missionar nur lediglich 40 pakistanische Rupien Taschengeld erhielt. Es reichte nur schwer aus. Herr Mubashir Yasab, Leiter der Jamia Ahmadiyya Rabwa, schreibt von einer Begebenheit, die zeigt, wie der Verstorbene seine Aufgaben verantwortungsvoll erfüllte. Er schreibt: Er sagt, ich erinnere mich, dass wir im 2. oder 3. Jahr waren. Herr Nasab lehrte uns Arabisch. In diesen Tagen war eine seiner Schwestern vielleicht an Blutkrebs erkrankt. Die Ärzte haben alle Hoffnung aufgegeben. Sie lebte in der Jamia bei ihm. Eines Tages kam er, nachdem sie eine Blutinfusion erhalten hatte, zur Jamia. Er ließ den Unterricht nicht ausfallen. Ihr ging es sehr schlecht zu dem Zeitpunkt. Er unterrichtete gerade, als ein nahestehender Bekannter von ihm vor dem Klassenraum sich stellte und ihn rief. Nas Sahib ging zu ihm hin, hörte sich an, was dieser zu sagen hat, kehrte zurück und fing an, uns weiter zu unterrichten. An diesem Tag unterrichtete er uns ein arabisches Gedicht, in dem auch traurige Strophen waren. Diese Strophen lesend wurde die Stimme von Nasab emotional und es kamen Tränen aus den Augen. Wir waren sehr gegriffen, dass Herr Nasab so viel Geduld hat, dass er ein so mutiger Mann war. Jedenfalls unterrichtete er mit großer Ruhe. Später erfahren wir, dass der Mann, also nachdem der Unterricht endete, ging er sofort zurück nach Hause. Und wir erfuhren, dass der Mann, der vor der Tür stand, ein naher Verwandter war, der ihn über den äußerst schlechten Zustand seiner Schwester informierte. Doch Herr Nasab zog die Erfüllung seiner Verantwortung vor und ging erst dann nach dem Unterricht. Seine Schwester verstarb wohl schon nach kurzer Zeit. Er besaß sehr viele besondere Eigenschaften. Sein Waqf hat er im vollsten Maß erfüllt. Zum Khilafat hegte er eine tiefe Bindung von äußerster Aufrichtigkeit und Liebe, möge Allah ihm vergeben und gnädig sein und seine Ränge erhöhen. Die dritte Erwähnung ist von Herrn Akmurad Khaikif Sahib. Er war nationaler Vorsitzender der Jamaat Turkmenistan und ist vor den vergangenen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Die Gemeinde wurde ihm durch Dr. Halim Sahib und Herrn Ravi Bukhari Sahib vorgestellt. Durch das Tabligh beider legte er das Bett ab. Denn durch das Tabligh hatte er im Herzen die Ahmadiyya zwar angenommen, doch hatte das Bett noch nicht abgelegt. 2010 nahm er zum ersten Mal an der Jalsa teil und traf mich auch hier. Danach nahm er auch am internationalen Bett teil. Er war sehr erfreut darüber, dass er das Bett auf der Hand des Khalifen der Zeit ablegte. Der Schreibende sagt, als die Worte des Bett des Treuegelübdes wiederholt wurden, war sein Gesichtsausdruck aufgrund seiner Aufrichtigkeit, Loyalität und Standhaftigkeit seines Glaubens so verändert, dass ich es nicht glauben konnte, dass er der gleiche Herr Akmurad Sahib ist, der vor wenigen Momenten noch mit uns lachend sprach. Vor einigen Jahren begann er mit der Übersetzung des Heiligen Koran ins Turkmenische, was er im vergangenen Jahr auch abgeschlossen hatte. Nach der Jalsa Islam UK vergangenen Jahres bat er mich um Erlaubnis, etwas länger hier bleiben zu dürfen. Nach meiner Erlaubnis blieb er noch hier. In diesen Tagen beachtete er besonders die Einhaltung aller Gebete. Des Weiteren ließ er die Übersetzung des Heiligen Koran mit der Hilfe der zentralen Abteilung für Russisch in Form eines Buches aufbereiten. Herr Akmaran war nicht nur der erste Ahmadi Turkmenistans, sondern er hatte auch die Möglichkeit, bis zu seinem Tod als Sadr Jamaat Ahmadiyya Turkmenistan zu dienen.
In seiner Biografie schreibt er, das war ein Interview gewesen, ich war von Geburt an Muslim, aber ich war ein traditioneller Muslim. Das war das Zeitalter der Sowjetunion und er war auch ein Anhänger des Kommunismus. Aber gewisse islamische Werte waren schon damals in uns erhalten. Meine Bildung habe ich in der Mathematik abgeschlossen, aber im Grunde war ich immer auf der Suche nach Gott. Welcher Gott? Allah Ta'ala oder ein anderer Gott? Das ist eine andere Frage, aber ich habe nach Gott gesucht. Er erzählt, grundsätzlich kannte ich einige Verse des Heiligen Korans auf Arabisch. Nach dem Tod meines Vaters, so heißt es, habe ich einen Traum gesehen, dass ein alter Mann war, der sehr weiße Kleidung trug. Die Kleidung war so intensiv weiß, dass ich es nicht beschreiben kann. Es heißt, dass der ältere Mann, welcher gekommen war, mich mit einer Hand zu sich rief und nichts sagte. Er lud mich zu sich und sagte, komm zu mir. Diese Begebenheit ist aus dem Jahre 2001. Danach lernte er durch das Tabligh von Herr Ravil Saib und Herr Dr. Alim Saib von der Mission des verheißten Messias kennen. Als das Bild des verheißten Messias ihm gezeigt wurde, sagte er, dass diese Person mich zu sich gerufen hatte. Auf diese Weise akzeptierte er die Ahmadiyyat und legte im Jahr 2010, wie ich auch bereits erwähnt habe, auch das Bai'at ab. Er erklärt, dass meine Zunge nicht in der Lage ist, die Gefühle in mir auszudrücken, weil das Licht, welches mir die Ahmadiyyat gegeben hat, mein Herz spürt. Mehr als all diese Worte, welche ich mit meiner Zunge aussprechen kann. Er war eine sehr aufrichtige und loyale Person. Er erzählt, dass er jede Khutbah, jede Ansprache des Khalifen durch sein Herz und seine Seele durchlaufen lasse. Er sagt, ich höre so aufmerksam zu, dass ich es gar auswendig kann. Und ich habe immer gesagt, dass ich denke, dass der Aufstand in der Welt und die Gewährleistung gleicher Rechte in der Welt mit der Ahmadiyyat verbunden sind. Letztes Jahr war es für ihn nicht leicht, hier auf der Jalsa Salana in Großbritannien zu bleiben. Er erklärte, dass in Turkmenistan bei ihm zu Hause eine Hochzeit stattfindet, bei dem alle Verwandten anwesend sind und er als Hausherr dort sein sollte. Aber er sagt, ich dachte, dass es für mich derzeit keine wichtigere Aufgabe gibt, als die Arbeit an dieser turkmenischen Übersetzung des Heiligen Korans. Das Wichtigste ist, dass ich dem Heiligen Koran diene. Möge Allah ihm vergeben, barmherzig seinen Rang erhöhen. Möge Allah auch seinen Kindern die Möglichkeit geben, die Ahmadiyyat anzunehmen, dementsprechend zu handeln, falls sie das Bett noch nicht abgelegt haben. Nach den Gebeten werde ich sein Janaza-Gebet verrichten. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر